weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Westen wird verlassen. Im Namen Gottes. Wo ist dieses verblödete... Das Nationalarchiv. Das muss dann das Gebäude sei. Eins von de drei. Aber ich bin grad am Überlegen, ob mer uns net niederlegen sollten irgendwo. Wie spät is denn jetzt? Weil das hat sich, naja, 16:11 Uhr, okay. Das Problem, was halt, was ich persönlich als etwas besser empfinde, dass da halt in die Vorgänger ja wirklich alles a bissel Auswirkung hat, dass du halt wirklich auf den Charakter a bissel schauen musst. Da oben is. Was nimmt jetzt a Kaffeetasse mit? Kann mer das wer verraten? Na gut, wenn's das du schon net weißt, warum ich a Kaffeetasse mitnimm, warum soll's dann ich wissen, gell? Oh Gott, bitte. Hört das heit irgendwann einmal auf, auch mit de Supermutanten? Töte sie! Nö, ich töte euch. Hab ich beide erwischt? Ja. Gut, dann stecken mer die Dings mal weg. Hundefleisch, Splittergranate. Was? Raider? Was für Frequenz? Ranger. An alle Empfänger dieser Nachricht. Hier spricht Butcher von Rileys Rangers. Wir sind in Gefahr und brauchen Hilfe. Uns gehen die Vorräte aus und wir haben bereits einen Mann verloren. Wir sitzen im Dachgeschoss des Statesman Hotel in der Falle. Wenn es keine Hilfe gibt, versuchen Sie bitte Riley zu kontaktieren, die sich im Geschichtsmuseum um Underworld kümmert. Halten Sie die Augen offen. Wir haben Sprengfallen und Minen hinterlassen, um die Mutanten zurückzuhalten. Ich wiederhole, hier spricht Butcher. Oh Gott. Darf ich ehrlich sein, ich kann mich ans meiste net mal mehr erinnern bei dem Spiel. Teile von der Hauptgeschichte weiß ich noch, ja. Aber das war's dann auch schon wieder. Na ja, schauen mer mal. Ja, muss mer verzeihen, aber das is jetzt auch schon einige Jahre her, wo ich das Spiel wirklich intensivst gespielt hab. Was nehmen mer jetzt als Waffen? Ich bin eigentlich a Trottel. Kurzer Augenblick, bitte, das gheert jetzt da a bissel dazu, das, was ich da jetzt mach. Wenn ich nämlich das anziehe, kann ich da den Rest a, ja genau, das machen. A, B, C, D, E, F, G, genau. Dann, Mädel, zieh Boah, die is ja a schon fast hin, Alter. Na gut, jetzt geh ich noch, Alter. Die hat einstecken müssen. Egal. Wir laufen nackert umetum. Okay. Ja, es hilft eh nix. Da werren mer jetzt müssen durchmarschieren. Leider. Ich schalte das Licht eigentlich nur ein, damit es mehr seht's. Greift mich grad von hinten a Supermutant an, weil dann krieg ich nämlich einen Anfall. Die trifft ja net mehr. Ja, bumm, du. Vollidiot. Okay. Jetzt werden wir mal ganz sekret die Augen offen halten nach Heften und Büchern. Und Wackelpuppen. Aber wie ich mein Glück kenn, ist dieses Vorhaben Ja, die Supermutanten haben einen Gaudi. Sie haben zwar ab und zu ein sehr eigen-, sie sind begrifflicherweise eine sehr eigenartige Art an Humor. Aber das soll uns jetzt nicht weiter jucken. Dann soll er sich halt ducken. Okay. Das Spiel ist aus. Au! Logisch. Wenn uns den Fuß schon herhalt. Au! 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 Unser Körper ist verkrüppelt, unser Kopf ist verkrüppelt. Ich find das zu geil, die Effekte, die auftreten, wenn du so verkrüppelt bist. Aber ich glaub eher, dass sie kurz davor ist, den Geist aufzugeben. Kamera, Kronkorken. Weg damit. Okay. Oh Gott. Und wenn unser Mister Cozy-Verschnitt glaubt zu sagen, wir schauen irgendwie verletzt aus, dann werde ich ihn aus seiner Existenz streichen. Oh Gott, und en Zentaur. Oh Gott, womit hab ich das verdient, hey? Ah, anstrengend. Is das halt anstrengend. Ich hätt mir net gedacht, dass das... Ja, wortwörtlich anstrengend wird. Ich hätt mit viel gerechnet, aber net dän, dir sag ich's. Ja, komm. Oh Gott. Das is in dem Spiel nervig. Passion. 1 von 7. Ja. Stellt sich für mich nur die Frage, was genau. Oh. Wasting. Siphon. Nö, das kann's net sein. Opening. Opening. 3 von 7. Reasons, 2 von 7. 1 von 7. Ja, was soll ich dort? Machen wir's anders. Ja. Ich hatte es befürchtet, sie hatten den Warte einmal. Oh. Ich dät sagen, wir bekommen noch Probleme und die sind gewaltiger Natur. Ja. Au! Ich sag einmal nix mehr dazu. Oh Gott. Was ist denn da unten? Hören Sie auf, so blöd zu glotzen. Bewegen Sie Ihren Arsch hier runter und helfen Sie mir. Oh Mann, oh Mann. Wir sollen unseren Arsch da runter bewegen. Und warum? Ich tu's nur ungern, aber wir werden noch ein Stimpack brauchen. Und unsere Kleidung ist auch fast am Arsch. Ehrlich, ich sag das, Alter, was ist denn heut los, bitte? Entschuldigung. Wir müssen schauen, dass wir an irgendeinen Raider dazukommen oder Sonstiges. Oh Gott, i weiß, was jetzt kommt. Na. Bäh! Links, links! Schnapp da zuerst em, bitte, Zauk. Der war gut. I horch nur grad, ob i noch irgendwo a Gestapfe hör, a schweres. Lasst Hirn als ein geiler Kampf. Alter, nur mehr Supermutantenbiester und i fast ka Muni mehr. Unser Mädel is am Arsch, das wisst's aber eh, gell? Doch. Ich lüge euch nicht an. Die derzeitige Aufnahmesession dauert knapp 57, 58 Minuten. Offen und ehrlich gesagt, so eine beschissene Aufnahme hab ich noch nie gehabt. Niemand kann uns. Das gibt's net. Ja. Aufhalten. Ich vielleicht, wann ich net so dumm wär. Und heit bin ich dumm. Blute und sterb! Beeilen mer uns, da hinten is a Heft. Oder so irgendwas. Na, Mentats, toll. Da brauch ich was. Du supermutantischer Hosenscheißer. Kruzifix noch einmal. Ja. Leer. Was is da? Tresorraum. Aha. Ja, wer hat denn den Schlüssel? Diese wunderschöne Frau da draußen. Ich glaub, da waren mer aber schon. Ah, das ist der Ausgang, okay. Ja, aber wo war jetzt dieses wunderschöne Ding an freundlicher Frau? Keine Ahnung. Na, wenigstens a Stimpack. Boah, die schwattelt halt schon schwer dahin, ha? Na gut. Ah, da ist die Dame. Bewegen Sie Ihren Arsch hier rüber, wenn Sie nicht draufgehen wollen. Und passen Sie auf die Minen auf. Waffen bereithalten, sie werden gleich hier sein. Oh Gott. Ich tausche schnell. Passen Sie auf. Ich hab einen. Aussteigen! Was? Vorsicht! Ja, ja. Puh, ich bin froh, dass es vorbei ist. Hey da, Sie sind ja recht geschickt im Umgang mit dem Schießeisen. Danke, Sie sind auch nicht gerade schlecht. Bei meinem Job könnte ich mir das auch gar nicht leisten. Sorry, ich führe mich gerade wie ein richtiger Armleuchter auf. Ich bin Sydney. Schön, einen Reliktjägerkollegen zu treffen. Reliktjägerkollege? Kommen Sie, wir wissen beide, dass hier irgendwo die Unabhängigkeitserklärung liegt. Kein Grund, so rumzudrucksen. Der gute alte Abraham Washington hat sie in dasselbe Selbstmordkommando gesteckt wie mich. Das Problem ist nur, ohne meine Hilfe werden Sie sie nicht kriegen. Wer ist schon blöd genug, eine Menge Kronkorken für einen Fetzen Papier auszugeben? Wie bereits gesagt, es war Abraham Washington. Der Kerl hat eine Stange Kronkorken und einen Haufen wertvolles Zeugs zum Tauschen. Der Kerl lebt drüben in Rivet City und hat so eine Art Museum. Er kauft allerhand Schrott wie diesen hier. Helfen Sie mir, ihm die Unabhängigkeitserklärung zu bringen, und wir machen halbe-halbe mit der Belohnung. Was meinen Sie? Mache ma. Gute Entscheidung. Okay, die Erklärung liegt im unterirdischen Tresorraum des Archivs. Hier in der Mitte der Rotunde gibt es einen Lastenaufzug. Ich habe ein paar Tage gebraucht, um das Schloss über mein Fernterminal zu hacken. Wenn Sie bereit sind, geben Sie das Kennwort ein und wir starten durch. Ich sorge für Deckung. Ich glaube, die hat uns jetzt ein bisschen verarscht. Aber das macht nichts. Denn wir sind ja ganz schlaue Kinder. Nötigenfalls erschießen wir sie. Danke, Spiel. Was ich mich schon langsam frag, was haben die Supermutanten bloß immer mit äänere Dinger da? Wir müssen ein bissel was reparieren, es hilft nix. 63, ja, warum geht das net? Wir sollten ja eigentlich 63 haben. Okay, wir werden jetzt aber trotzdem wieder umschwenken auf diese zerstörte Rüstung. Ohne Waffen natürlich, weil wir so schlau sind. Ja. Hundefleisch. Egal, wir werden beides mitnehmen. Zum Reparieren. Warte mal. Unsere könnten wir reparieren, okay. Vielleicht hat dieser Mensch noch Munition dafür übrig. Gängen wir jetzt überhaupt richtig? Ich weiß es net. Wo ich Ja, aber was, wo? Ich sag einmal nix dazu. Ich blamier mich grad in Grund und Boden. Aber in was für ein Terminal soll ich das eingeben? Hä? Warte mal, Aufgaben. Wart amal. Aufgaben. Hä? Wir müssen da entlang. Ja, aber wo muss ich das eingeben? Was ist los? Wie soll's weitergehen? Da gibt es einen Lastenaufzug in der Rotunde. Damit sollten wir direkt in die Kellergeschosse kommen. Ich war gerade dabei, das System zu hacken, als wir angegriffen wurden. Das Kennwort dürfte „Wir sind das Volk“ sein. Immer konzentriert bleiben, dann kommen wir da durch. Ja, ich mach mir um das eh keine Sorgen, aber ich find da nix, wo ich das eingeben soll, darf, mach soll. Die Promenade. Lastenaufzug der Rotunde entsperren. Aha, okay. Aha. Männer, heute wende ich mich mit einer dringenden Botschaft an euch. Unsere Abwehr wurde durchbrochen und bald werden wir in den Kampf ziehen. Oh Gott, auf was hab ich mich denn da jetzt einlassen? Vergesst nicht, der Wille des Volkes ist die einzig legitime Grundlage einer Regierung. Die Unabhängigkeitserklärung wurde im Tresorraum des Archivs aufbewahrt, am Ende des Ostflügels. Der feindliche Vormarsch darf uns nicht von unserer Aufgabe abbringen. Nord, Verteidigen wir unser Recht auf Freiheit und Unabhängigkeit. Es gibt viele Abkürzungen über Wartungseingänge und Servicetore, um die Sicherheitssysteme zu umgehen. Allerdings muss man da erst mal durchkommen. Okay, dann müssen wir. Weißt, als wie wenn ich heut net schon gestraft genug wär, kann ich mich mit Roboterhirn jetzt aa noch auseinandersetzen. Explosion! Los geht's! Toll. Wir sind sowas von am Arsch. Sowas von am Arsch. Heute sauf ich mich voll mit. Oh Gott. Wart amal. Na, Minen brauchen wir net. Lasergewehr. Fusionszellen, schön. Vorkriegsgeld, wer braucht denn den Mist? Ich brauch was Gscheits. Na klar, und jetzt sind wir überladen. Super toll. Naja, kurzer Augenblick. So. Ach ja. Ich glaube, wir zwei haben einen Kampf vor uns. Mister Gutsy, oh Gott. Ich hab einen. Es freut mich, dass du einen hast. Achtung! Genau so. Genau so. Die halten was aus. Ich glaub, die ist kaputt. Ah! Ja. Die Pflaume ist am Arsch. Haha. Wurscht, wir teilen uns das für uns selber, gell? Nö. Ich geh nur taktischer vor. Im Moment. Ah! Bist du deppert? Oh. Oh. Sorry, Sid. Ich musste dich leider ausziehen. Du kleine, geile Kampfsocke. Ist sie nur bewusstlos oder ist sie kaputtowitsch? Naja. Sie war so hübsch, sie war so hübsch und nun ist sie platt. Ne, Minen braucht man nicht. Finde ich dich ja doch. Irgendwann finde ich dich ja doch. Ja, da bin ich, ja, da bin ich. Oh Gott, bist du hässlich. Es wäre besser, die Flucht anzutreten. Nö. Was darf es denn sein? Der psionische Strahl. Ein Kaffee und, ja. Alter. Ich hab noch nie so ein Bedürfnis, das Bedürfnis verlangt, mich anzusaufen. Gesetzlich. Boah, die Waffen ist gut. Wart, wir laden einmal nach. Oh Gott. Hilfe. Frage, wie lang geht denn der Albtraum noch? Wir dürfen nicht zulassen, dass der Feind unseren Ab- Oh Gott, ich hasse es jetzt schon. Danke, liebe Haarklammern. Also in eich bin ich verliebt. Es brecht sich schon beim Hinschauen aus, beim Zuschauen schon auseinander. Darf nicht durch das Blut der Tyrannei beschmutzt werden. Verteidigt euren Anführer. Ja, ja, die gute Sache, bla bla. Danke. Ich speicher da jetzt mal zwischen, weil ich glaub, jetzt breitet sich die Hölle über uns aus. Oh Gott. So, Mädel, Dauerfeuer. Der ist gut, ja. Die US Army wird sich gleich vorstellen. Gott, oh Gott. Alter, mir geht die... Alter. Ich hab keine... Ich hab nichts mehr. Dann müssen wir jetzt mit... Es gibt nichts Schöneres als den Duft von Plasma am frühen Morgen. Das gibt's net. Ich speicher noch einmal. Schon das ganze Pulver verschossen? Nein, du Arsch. So schnell geb ich net auf. Tut mir leid. Total, Alter. Das gibt's ja bitte net. Ja, ich weiß net, ich weiß echt nimmer weiter. Mich in eine Kiste stecken und nach Hause schicken. Ja, bitte. Na! Alter, hört der Albtraum heut auf einmal? Alter. Na, Minen sind scheiße, die braucht man net. Ja, aber Lügen wie im Kongress bringt mir nix. Sprache bringt mir in dem Fall jetzt nix. Jetzt geht's ums nackerte Überleben, wie man auf gut Deutsch so schön sagt. Eines der Hauptmerkmale meiner Programmierung. Okay, weiter geht's. Mei. Gehirnerschütterung. Ein Stimpack haben wir noch. Super toll. Oh na. Der Feind steht vor dem Tor. Und nu? Okay. Mei. Buttons, Buttons bevor. Ja. Deutsche Sprache, schwere Sprache. Dass ich nicht lache. Blechteller. Ja, das is mir jetzt aber wurscht, ob mir jetzt Karma verloren haben, offen und ehrlich gesagt. Weil offen und ehrlich gesagt, diese Aufnahme dauert jetzt über 80 Minuten. Und jetzt will ich ein bissel entlohnt werden, dir sag ich's. Jo, jetzt will ich entlohnt werden für meine Mühen. Für all den Scheiß. Feilschen plus 5, Wahrheit minus, Wahrnehmung, Sprache plus 10, Intelligenz plus 1. Wow. Also diese Perücke ist ja mal fett. Harmonika. Oh Gott, ich ahne Böses. John Hancock. John Hancock, das is aus, ich bin mir jetzt net sicher, Fallout 4 gibt's an Hancock, den Ghoul in Goodneighbor. Und was ich mich erinnere, is der John Hancock irgendwie, sind das Brüder? Ich bin mir jetzt gar net sicher. Wie schaut's jetzt eigentlich mit dem Karma bei uns aus? Beschissen, ne? Sehr gut sogar. Ah, gut, ja. Oh Gott, oh Gott. Tja, Sidney, ich muss dich leider hier lassen. Tut mir echt leid. Ich hatte begonnen, dich zu mögen. Ja. Wir werden jetzt da a kleine Pause einlegen. Ich muss für kleine Elefanten. Bis zum nächsten Mal und dann schauen wir weiter, was wir machen. Baba dabei.